So, Hogan Day Young hat einen neuen Song mit dem Titel Blame On Me hochgeladen und ja, ich bin auf jeden Fall auf den Song von Hogan gespannt, also ich habe schon längere Zeit nichts mehr von Hogan Day Young gehört und ja, let's go, motherfucker! Hogan Day Young, der Typ, der zieht seinen Style auch einfach durch und das ist geil an ihm. Hogan Day Young, der Typ, der zieht seinen Style auch einfach durch und das ist geil an ihm. UNSEheilig, die dumm verte�� ist, die CID. Wirlen, wer Du weißt, två, drei, fünf, vier, zwei, vier habe ich gemen. In der Falle, wenn Mantones lasst uns, was auch einяет district. Der Typ ist halt auch ein Wurruf seinerseits, klar, gell, seine Texte, ja, das ist halt wie der Hogan-Style, der, klar, er will ficken, sie wollen nicht immer ficken, ist der Hogan irgendwie typischer Gebrauch, ach ja, aber ja, trotzdem, der Typ hat Style und das muss man ihm auf jeden Fall sagen. Verlassen. I wish I had my trouble up, going up like cylinder, I could be my trouble up, my lololo. I'm going white man, I lose my color, I'm going white man, I lose my color, ich mag seinen Humor auch. I had to be like paint and fill the tub of, I had to be like sayin' fill a woman, be like sayin' fill a woman, they gon' blame on me, yeah, how to put the gun on me, I can load it up or take the heat, don't trip about my genius bitch, if you nice I share a secret, I'm undercover like I'm sleeping, and if you love me that be mistakes, I want you back to easy wishes, I run and hook you be my squishy. I'm being good but like I'm breathing. War auch geil, wie ich nicht habe im Video vorbeigeflogen sein, aber das sind halt immer diese Momente, die halt keiner kommen sieht und dann trotzdem im Video geil aussehen. Soja, Drogen dürfen wir auch nicht fehlen, ist klar. Kinder benutzt ein Kondom, wenn ihr keine Kinder haben wollt. Ein Kondom ist schon mal, also keine Ahnung, es ist schon mal deutlich besser, als wenn sie die ganze Zeit die Pille reinnimmt und sich dann die ganze Zeit drüber aufwägt. Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2019 I can load it over take the heat Don't trip about my genius beach If you nice I share a secret I'm undercover like I'm sleeping And if you love me that'd be me sticks I want you back to easy wish this Got this thing I want you back to easy wish this That's the thing, man Hogan, the young, the bekommt a like from me Hat er sich verdient Ja, Steph geht mir heute auf den Sack Ja, das war Hogan Und dann geht's beim nächsten Mal weiter